Hallo Freunde und willkommen zu diesem Video und willkommen zu dem versprochenen besten Video, was es hier auf diesem Kanal wahrscheinlich je gegeben haben wird. Und zwar werden wir heute das da beheben, beziehungsweise das da beheben. Und wie wir das machen, ist mit dem hier. Und ja, wenn ihr jetzt vermutet, dass wir hier ein Gewindefahrwerk einbauen, dann vermutet ihr ganz richtig, weil wie ihr seht, ist hier ja, Mittelmeer dazwischen und genauso hier vorne. Und nicht nur, dass das Auto so hoch ist und echt hässlich aussieht, sondern es fährt sich auch wirklich schrecklich. Also bei jeder Geschwindigkeit über 100 km/h wackelt das Ding hin und her, da wird man seekrank. Also es ist wirklich, wirklich nicht gut vom Handling. Und ein weiteres Problem, was man jetzt hier sieht, der Reifen ist blank außen, also hier ist nichts mehr an Profil. Innen ist da allerdings noch Profil. Und wenn wir jetzt mal nach hinten gehen, obwohl es ja sogar ein heckangetriebenes Auto ist, hier ist richtig Profil. Und die Reifen sind vorne und hinten neu gekauft worden in 2018. Und vorne sind die einfach außen komplett runtergeschrubbt. Und falls ihr das noch nicht ganz wisst, was das bedeutet, dass das Auto positiv Sturz hat. Sieht man jetzt vielleicht nicht ganz, der steht hier auch so ein bisschen schräg drin. Vielleicht ist das Auto auch eher so um plus minus null Sturz, aber so oder so in den Kurvenfahrten sieht man ja, schrubbt sich das außen komplett ab und ja, innen ist da noch genug über. Und deswegen haben wir hier ein Vogtland Gewindefahrwerk. Und ich habe mich für dieses Fahrwerk jetzt speziell entschieden, da ich der Meinung bin, dass das von der Qualität sehr gut ist. Und Nummer zwei, weil ich Kontakte bei Vogtland habe und die hier auch in der Nähe ansässig sind. Und ich mir deswegen gedacht habe, so eine lokale Firma zu unterstützen, ist sicherlich keine schlechte Idee. Und Nummer drei, weil es einfach genau die richtigen Daten hat. Vorne geht das ganze Fahrwerk 8 cm runter, hinten geht es 6 cm runter und das alles mit TÜV. Und das ist genau das, was das Auto hier braucht. Ich denke allerdings schon, selbst wenn man hier das normal einbauen wird, wird er wahrscheinlich schon an sich tiefer sein, weil das hier ist höher als original. Ich habe mir originale Fotos angeguckt, der ist original nicht so hoch. Das heißt, selbst wenn wir hier das, sage ich mal, 5 cm tiefer machen, wird er wahrscheinlich jetzt in echt wahrscheinlich 6, 7 cm tiefer werden, einfach weil das höher ist als original, warum auch immer. Bei dem Auto wurden nämlich vor, ja, ich glaube, 7 Jahren alle Stoßdämpfer ausgetauscht. Und es sind zwar Bielsteinstoßdämpfer, wenn ich das richtig gesehen habe. Allerdings könnte ich mir vorstellen, dass vielleicht die falschen sind oder so. Oder die einfach, ja, nicht gut sind. Und ja, das sind sie auf jeden Fall nicht. Und deswegen werden wir das Fahrwerk hier einbauen. Vorne dann natürlich mit Gewinde, was man einstellen kann. Hinten mit einer Feder, Stoßdämpfer und einem verstellbaren Teller. Der ist da drin. Und ja, wie gesagt, das Ganze mit TÜV, mit Teilegutachten. Und ich habe natürlich auch die Domlager für vorne und hinten neu gekauft. Das sollte man wirklich machen, wenn man so ein Fahrwerk einbaut. Die restlichen Gummiteile da sind noch in Ordnung. Nicht gut, aber in Ordnung. Und ich würde sagen, wir sehen uns in der Werkstatt, wenn wir das Ganze hier einbauen und den ganzen Kram hier endlich erlösen und das ganze Auto optisch auch mal deutlich besser aussehen lassen. Und ich zeige euch jetzt mal kurz ein Foto, was für eine Höhe ich jetzt ungefähr anpeile. Erstmal mit den originalen Rädern bzw. mit den 15 Zoll Rädern. Ja, und so ziemlich auf der Höhe soll das Fahrzeug dann erstmal bleiben mit den 15 Zollern, weil ich auch nicht der Einzige bin, der das Auto benutzt und das halt einfach noch, ja, mit den 15 Zollern so komplett tiefer gelegt auch irgendwie dumm aussehen würde. Wenn ich allerdings Anfang nächsten Jahres die richtigen Felgen und die richtigen Reifen dafür habe, vielleicht auch noch Distanzscheiben und so weiter, dann wird der natürlich richtig runtergeschraubt und dann werde ich das alles nochmal neu eintragen lassen und so, weil das Ziel ist, dass das alles noch legal bleibt, weil ich habe keinen Bock, irgendwo nicht herfahren zu können, nur weil das Fahrzeug irgendwie nicht legal ist. Aber jetzt halte ich euch auch nicht weiter auf und ich würde sagen, wir sehen uns in der Werkstatt. Allow me to lace these lyrical douches in your bushes. Who rock grooves and make moves with all the mommies? The back of the club, sipping my wet is where you find me. The back of the club, macking holes, my crew's behind me. Mad question asking, blunt passing, music blasting. But I just can't quit because one of these honeys Vicky got to creep with, sleep with. Keep the F a secret, why not? Why blow up my spot? Cause we both got hot, now check it. I got more Mac than Craig and in the bed. Believe me, sweetie, I got enough to feed the needy. No need to be greedy. I got mad friends with Benz and see notes by the layers. True fucking players. Jump in the Rover and come over, tell your friends. Jump in the GS3, I got the chronic by the tree. Hey.
By that wine, I just creep up from behind and ask you what your interests are. Who you be with, things to make you smile, what numbers to dial. You gon' be here for a while, I'm gon' call my crew, you gon' call your crew. We can rendezvous at the bar around 2. Plans to leave, throw the keys to little C's. Pull the truck up front and roll up the next blunt so we can steam on the way to the telly. Go fill my belly, a T-bone steak, cheese, eggs, and Welch's grape. Conversate for a few, cause in a few we gon' do what we came to do. Ain't that right, boo? Forget the telly, we just go to the crib and watch a movie in the jacuzzi, smoke L's while you do me. When I was young, me and my mama had beef, 17 years old, kicked out on the streets. Though back at the time, I never thought I'd see a face. Ain't a woman alive that could take my mama's place. Suspended from school, I'm scared to go home. I was a fool with the big boys breaking all the rules. Shedding tears with my baby sister. Over the years, we was poorer than other little kids. And even though we had different daddies, the same drama when things went wrong, we blamed mama. I reminisce on the stress I caused. It was hell, hugging on my mama from a jail cell. And who thinking elementary? Hey, I see the penitentiary one day. Running from the police, that's right. Mama catch me, put a whoop into my backside. And even as a crack fiend, mama, you always was a black queen, mama. I finally understand, for a woman it ain't easy trying to raise a man. You always was committed, a poor single mother on welfare. Tell me how you did it, there's no way I can pay you back. But the plan is to show you that I understand. You all appreciate it. Dear mama, you all appreciate it. Nobody tell us it was fair. No love for my daddy cause the coward wasn't there. He passed away and I didn't cry, cause my anger wouldn't let me feel for a stranger. They say I'm wrong and I'm heartless, but all along I was looking for a father, he was gone. I hung around with the thugs, and even though they sold drugs, they showed a young brother love. I moved out and started really hanging. I needed money of my own, so I started slanging. I ain't guilty cause even though I sell rocks, it feels good putting money in your mailbox. I love paying rent when the rent's due. I hope you got the diamond necklace that I sent to you. Cause when I was low, you was there for me. You never left me alone because you cared for me. And I can see you coming home after work late. You're in the kitchen trying to fix us a hot plate. You're just working with the scraps you was given. And mama made miracles every Thanksgiving. But now the road got rough, you're alone. You're trying to raise 2 bad kids on your own. And there's no way I can pay you back. But my plan is to show you that I understand. You all appreciate it. And dear mama, you all appreciate it. So, und das war's auch schon wieder mit dem Fahrwerk. Ich werde nochmal demnächst ein Video machen, wo ich ein bisschen darauf eingehe, wie das war, das einzubauen und wie mir das vom Fahren gefällt. Grundlegend schon mal, ich finde es super, aber dann kann ich noch ein paar mehr Sachen sagen. Leider habe ich jetzt nicht mehr die Möglichkeit, einen Carporn zu machen, einfach weil es draußen schon wieder so nass und dreckig ist und ich wollte dieses Video unbedingt hier am Freitag rausbringen.
Deswegen, ja, Carbon ist leider nicht mehr drin, werde ich aber früher oder später noch nachliefern, also keine Sorge. Und ja, das Auto sieht massiv viel besser aus, nicht mehr so schrecklich hoch, fährt sich auch besser. Und dann kriegt er auch demnächst TÜV auf den ganzen Kram und dann sollte das auf jeden Fall kein Problem mehr sein. Und ich würde sagen, auf nächste Woche könnt ihr euch sehr freuen, weil, sagen wir mal so, da gibt es ein neues Projekt. Dann würde ich sagen, sehen wir uns dann. Bis dann und tschüss. I hope you're listening, slacking babies at the christening.